Die breche eus, die breche eus, Mann. Wir findet die Wichser. Es ist so langweilig, wir haben mittlerweile angefangen, Stadt, Land, Fluss spielen. Oh ja, da müssen wir gucken. Wenn sie das Foto wollen, müssen wir gucken. Ich habe das Gefühl, wir sind so, so nah an denen. Das ist crazy. Fünfi! Ja, let's go! Kollegen von der guten Unterhaltung. Wir spielen nochmal eine Runde Jetlag. Das mal in einer kleineren Gruppe. Die guten Herren verstecken sich als erstes. Ja, das letzte Video ist ja gar nicht mal so schlecht angekommen. Wir haben nochmal Bock, eine Runde spielen, also warum nicht nochmal einen Teil machen? Also, ja, Jungs, wollen wir anfangen? Ja, sind es soweit? Mein Gott. Nein, haben wir nicht. Klicken beide gleichzeitig auf Go. Ja. 3, 2, 1, go! Dran, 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 dran. B, B, I. Ja, easy, ja? Jetzt eine halbe Stunde da hängen, juhu. Eine halbe Stunde haben wir die Zeit, uns zu verstecken. Also wir gehen Richtung Dunkelhölzli. So ein bisschen am Rand vom Kreis 9. Mal schauen, ob sie uns dort finden. Maximum, ich sag eine Frage und ich weiß, wo sie sind, Bro. Eine Frage, go. Eine Frage. Ich kenn jeden Baum. Wir fragen sie nach einem Bild von einem Baum, ich kenne jeden. Wir sind jetzt angekommen. Ja. Leider nicht ganz am Ort, wo wir haben wollen, sondern ein paar Stationen vorher, weil wir es zeitlich nicht mehr geschafft haben. Aber wir denken, das ist trotzdem ein guter Spot. Oh, Lightning McQueen! Wow! Ja, also, ey, wir sind auf dem Weg, hä? Und wir suchen euch. Also, die erste Frage, die wir sie gestellt haben, ist östlich oder westlich, wo sie sind. Sie haben eine Frage gefragt. Oh, die erste Frage ist reingekommen. Die sind westlich. Also, let's go. Westlich. Sie sind westlich, hä? In dem Bereich da. Heisst, alles das da ist eigentlich schon weg. Ja. Also sie können am Katzensee sein, sie können. Ja, sie können überall sein, Bro. Bro, ich habe irgendwie so viel Equipment dabei, Alter. Ich muss schauen, dass ich die Kamera alles dabei habe. Ich muss schauen, dass Jetlag-Shit dabei ist. Die erste Frage ist gekommen, die ersten drei Karten werden gezogen. Zeitbonus. Zeitbonus. Oh, Curse of Waterway. Fokus. Aha. Ah, das ist so tough. Genau, ja, nein, aber der Curse. Curse, oder? Bro, der Ja, ist rein kurz da. OP. Okay, gut. Was ist der Curse? Es ist ja, dass es einen Curse gegeben. Also jeder von uns muss 2 Liter von Flüssigkeit immer mittragen, bis der Run fertig ist. Also ja. I guess. Ja, kauf mir geschwind 2 Liter Flasche Evian. Fertig. Ich brauche sowieso noch Wasser, ist okay. Aber du darfst nicht mal trinken. Du darfst sie nicht trinken. Nein, du musst sie mittragen. Zwei. Oh, die Wichser! Die Bastard, mein Rucksack ist voll! Genau, als ich mich beschwert habe, dass ich viel zu viele Sachen habe zum Mitschleppen. Kamera plus Jetlag-Equipment und jetzt noch 2 Liter Flasche. Danke, danke, Ibi. Ich habe ein Plätzchen ausgesucht, wir haben es schön gemütlich gemacht, jetzt wird schön ein bisschen gegessen, chillt, getrunken, alles. Ja, ich glaube, die anderen sind jetzt schon, wo ist der Paradeplatz? Paradeplatz. Ja, jetzt sind wir da am Schulhaus, Buch lernen. Und jetzt gibt's fett Beeren, Bro, gib mir die Beeren, waschen, Alter. Alter. Also, let's go! Wir sind auf unserem Weg, sie zu suchen. Wir haben jetzt ein Bild bekommen von ihnen. Okay, nächste Frage. Wir müssen ein Bild schicken von actually dem Gebäude da hinten. Genau, jetzt dürfen wir eine Karte ziehen. Also, die nächste Karte ist fucking kein Bonus. Time Bonus. Ja, ist okay. Brauchen wir später. Ich habe gesagt, wir machen jetzt nochmal einen Radius, also eine Radiusfrage. Also wir haben einen 3 Kilometer Radius gemacht und wir haben einen Hit, also sie sind drinnen irgendwo. Aber ich weiß es nicht, wie viel 3 Kilometer. Also ja. Da in dem Bereich irgendwo. Lass mal unsere Map holen und mal anstreichen, also mal einzeichnen, wo sie sein könnten. Das ist ein guter Hinweis. Vom Bild hat einen grauen Kram gehabt. Ja, stimmt. Nach einem grauen Kram suchen von der Station aus. Und die Gebäude sehen übel ähnlich aus wie das Bild. Also weißt du, sogar da hinten hat sogar einen Kran, wenn man sieht. Aber es ist leider nicht der. Also wir machen jetzt noch eine Kreisfrage, also ob sie im gleichen Kreis sind wie wir. Wir sind Kreis 9, aber ihr Radius ist vorher noch eigentlich genau in der Mitte gewesen, was ein bisschen ungünstig für uns ist. Ja. Aber wir dürfen drei Karten ziehen, dann machen wir das schon mal. Zeitbonus, Zeitbonus, fucking Alter. Zeitbonus, Bro. Bullshit. Ja, nehmen wir doch den grössten, obviously. Ja. Also, wir sind auf dem Weg zum Albisrieden. Wir müssen einfach irgendwie Motion reinbekommen. Ich habe irgendwie das Gefühl, wenn wir einfach an einem Ort sind und überlegen, wo sie sein könnten, kommen wir irgendwann nicht weiter. Also machen wir gerade einen Radius. He? Zack, Motion. 1 Kilometer Radius, gerade da im Albisrieden. Also, es ist die nächste Radiusfrage gekommen, 1 Kilometer vom Albisrieden aus und wir sind actually nicht drin. Was hast du, 1,3 gesagt? Ja, wir sind 300 Meter weiter weg. 300 Meter weg und richtig gut für uns, weil das irritiert sie. Sie sind in unsere Richtung und jetzt sind aber nicht im Radius drin. Mist, nein. Ja, wir haben den Radius vorgestellt, 1 Kilometer, und sie haben gesagt, nein, wir sind nicht im Kilometer drin. Das ist nicht gut, tatsächlich. Das schießt ein bisschen an. Also wir haben ein voll vielversprechendes Bild bekommen von einem Singsaal. Jetzt ist halt einfach das Ding, wir haben uns überlegt, wohin zu gehen. Schulhaus Friedhof. Riedhof, ja voll. Aber von da aus wäre das 30 Minuten. Und wir müssen, Bro, sonst jetzt tun wir da noch mehr rum. Ja, gehen wir, verpissen wir uns. Oh Mann. Okay, ich glaube, ich muss noch mal kurz reingrätschen. Mögt ihr euch noch an den Clip erinnern? Also wir haben einen 3 Kilometer Radius gemacht und wir haben einen Hit, also sie sind drinnen irgendwo. Da haben wir ja gemeint, dass sie auf jeden Fall in dem 3 Kilometer Radius sein müssen. Heisst, alles andere hätten wir eigentlich können ausgrenzen. Wo wir nachher aber das Bild von dem Singsaal bekommen haben, wo sie uns geschickt haben, haben wir den 3 Kilometer Radius komplett ausblendet und vergessen. Wir haben auf Google Maps angefangen, Schulhäuser in unserer Nähe zu suchen, die ungefähr den Singsaal haben könnten. Ja, und irgendwann sind wir auf Schulhaus Riedhof gestoßen. Das Blöde ist aber, Schulhaus Riedhof ist irgendwo da oben in Höngg. Und Höngg ist nicht mehr in unserem 3 Kilometer Radius drin. Heisst, das kann es ja schon mal nicht sein. Weil wir aber sowieso schon gestresst sind, haben wir uns auf den Weg gemacht zum Schulhaus Riedhof. In der Hälfte der Busfahrt haben wir dann gemerkt, oh Scheiße, wir sind ja gar nicht mit dem 3 Kilometer Radius drin, wo sie sein müssen. Alter. Wegen der einen Fehlkalkulation, die wir gemacht haben, sind wir jetzt irgendwo am Arsch von der Welt und wir müssen zurückfahren. Ja, der ganze Spaß hat uns dann locker um die 30 Minuten gekostet. Also ja, was lernen wir daraus? Das ist ein Denkmal Das ist ein Denkmal der Dummheit. Gewesen und ja, hoffentlich können wir trotzdem noch. Oh. Was ein Greenscreen. Ey, die brechen uns, Mann. Wir haben gesehen, die anderen sind zum Meierhofplatz gefahren und jetzt wieder retour. Fast hätten wir sie auf Wollishofen geschickt. Ja, leider nicht. Jetzt kommen sie aber in die unsere Richtung. Mal schauen, wie lange sie noch haben. Also, es ist folgendermaßen: Wir haben ihr Gebäude gefunden und das gibt mir ehrlich gesagt ein bisschen Motivation, weil ich dachte, wir sind arschweit weg, aber das geht eigentlich noch voll. Ey, das ist aber wirklich, das ist nur Zufall gewesen, dass wir dort ausgestiegen sind, lowkey. Wir haben sie per Zufall gefunden, wir haben gedacht, wir sind noch hure weit weg. Okay, Idee, Velo klauen. Oh, kein Velo, mach mal Camlauf, Bro. Kleiner Powerwalk, oder? Zack, zack, Dann haben wir zack, wieder 3 Minuten zack, verstanden. Zack. Ja, Bro. Und die haben wahrscheinlich so viel Zeit, Boni, irgendwann die kommen auf 3 Stunden, ich sehe es jetzt schon. Das Ding ist halt, ich habe von Anfang an gesagt, lass zu dem scheiß Friedhof gehen, wo dort in der Nähe ist. Boah, du bist. Nachher hat der Monsieur hat gesagt, nein Bro, vertrau mir, ich kann den Weg. Ey, ganz ehrlich, komm, vertrate mir auch. Todesdumm von ihm. Todesdumm. Todesdumm. Eigentlich mein Fehler. Eigentlich schon. Oh mein Gott, ja da, das haben sie fotografiert. Die sind sicher noch in dem Kaffee drin gewesen. Ich kann mit dir wetten, die sind in dem Kaffee drin gewesen. Das ist genau das. Schau dort vorne. Oh mein Gott, Bro. Easy! Ich kann nicht mehr reden, ich kann nicht mehr reden. Das war der Voice Crack von meinem Leben. Nein, die sind nicht im Mülleimer drin, Bro. Aber die können hinter einem Mülleimer sein. Ey, ich kann nur eine Fotofrage stellen. Wir haben sie! Wir haben sie! Was geht? Und? Haben ihr Spass gehabt? Ja, schön. Sieht auch mega gemütlich aus. Ey, ich finde es richtig geil, dass wir da mega viele Möglichkeiten haben, um uns zu verstecken. Weißt du, so. Wir kommen da mega weit, so mäßig. Voll geil. Jetzt kommt es halt drauf an, weißt du. Wir können mega weit weggehen. Wir müssen von der Zeit erst mal schauen, wegen ÖV. Ja, stimmt, ja. Ja, wir haben sie gefunden, jetzt sind wir dran. Und wir wollen an die ETH gehen. Weil, Plus ein Wald. Plus ein Wald, stimmt. Weil wir so schlaue Studenten sind. Und weil sie sicher nicht dorthin gehen werden, weil sie dumm sind. So dumm, so crazy. Ich überlege mir jetzt aber gerade, wenn sie nach einem Gebäude fragen. Egal, zoomen wir irgendwo rein. Also ich sag, 3 Stunden knacken wir nicht. Oh mein Gott, wir haben die Karte vergessen von ihnen. Das ist so gottlos, wir haben die Karte vergessen. Ja, was machen wir jetzt? Oh ja, da müssen wir gucken. Wenn sie das Foto wollen, müssen wir gucken. Weil da ist ja alles ETH. Alles ETH. Ja, es gibt ETH Merch. Es gibt ETH Merch. Also wenn sie das Bild wollen und wir irgendwo ETH sehen, guckt. Alter, aber das ist ja ein riesiger Campus, Bro. Eigene Coop hat ETH. Hängt mal, Ich Jungs. kann studieren, aber Geografie vergessen wir. Karten lesen, da habe ich jetzt draussen nicht gemerkt. Bro, ich auch. Ah ja, Time ist abgelaufen. Wir müssen jetzt einfach Time ist abgelaufen. 150 Meter von dem Dings dort. 150 Meter. 150 Meter von dieser Station, ist easy. Ah, sie haben schon die erste Frage gefragt. Haben Sie gefragt? Sind wir nördlich oder südlich von uns? Sitzen wir doch zuerst mal an. Mein Gott. Wir haben 5 Minuten. Wir haben da eine lange Reise hinter uns. Ne? Ich bin noch nie da gewesen. Ich bin das gerade richtig geflasht, der Campus. Das ist crazy. So, wir haben leider das Deck vergessen, deswegen müssen wir das online machen mit dieser geilen App. Tun wir mal ziehen, oder? Ah, okay, ein bisschen Arsch. Die Discard One, Draw Two ist am besten. Jetzt sagst du. Okay, keep one. Wir haben gerade noch mal eine Frage bekommen, Alter. Any building visible from station? Als ob ich es gehalten hätte, Bro. Es ist eben leider genau das eingetroffen, was ich befürchtet habe an der Zugfahrt. Wir sind da voll im Campus drin und wir sind da eingeschlossen von Campusgebäuden, die uns verraten. Wir haben ein bisschen einen Scheißspot ausgesucht für unsere Gebäudefrage. Das Gebäude, das vielleicht. Ich mach mal das Bild, mal schauen. Ja. Ein Curse. Oh, of the water weight. Sind sie in der Nähe vom Wasser? Oh mein Gott, ich habe ihr mein Wasser gegeben. Ich dummer Idiot, habe ihr mein Wasser gegeben. Aber es ist Nummer 1, wir müssen trotzdem posten. Das stimmt. Wir haben unsere Curses noch nicht gelöst, weil sie noch nicht beim See sind. Und ich habe das Gefühl, die sind dumm, wenn man sagt, das Hallenbad ist bei dir in der Nähe. Also ja. Wir sind eben ein bisschen am Campus erkunden und eben ist halt schon geil. ETH ist halt einfach geil, weil du dich überall ein bisschen verstecken kannst, weil es halt einfach riesig ist. Und auch wenn sie mal bei ETH gekommen sind, müssen sie erst mal noch auf ETH finden. Ja, das Ding ist halt, das ist fast schon das, wo man am meisten Zeit rausholen könnte. Ja. Wir können da irgendeinen Baum hochhalten, theoretisch. Nein, ey, so heiß auf den Win bin ich jetzt nicht. Ja, das ist eben der Unterschied von Mentalität. Ah, sorry, du Gönner, hä? Nein, also, Ja, was machen wir jetzt? Ja, also wir sind wirklich immer geisteskrank drauf. Legit. Oh mein Gott, Alter. Ich sag, jeden Moment kommt da irgend so ein Student raus oder irgend so ein Lehrer, schießt uns zusammen und nachher sind wir einfach geguckt. Das ist ein Beweis, du kannst den Ball nicht anlassen. Was ist, wenn sie raufkommen und sind so, ah, der Ball von Matteo, hä? Hey, warum tust du jetzt meinen Namen leaken? Ja, sorry. Sorry, no name, Bro. Ich bin mysteriös. Du bist nicht mysteriös, Bro. Wir gehen jetzt an einen anderen Ort an, weil es da regnet. Ja, und ich habe irgendwie das Gefühl, die haben schon lange gefunden, Bro. Wir haben einen Curse gezogen und wir müssen jetzt ein 5 oder ein 6 würfeln, damit wir den einsetzen können. Es muss 5 oder 6 oder es 5 darf oder 6. nicht. Es muss oder es darf nicht. Roll a dice, if it's a 5 or a 6, this card has no effect. Es darf nicht, es darf nicht. Kein 5 und kein 6, dort musst du würfeln, dass wir den Effekt aktivieren können. Ja, Fire, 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 Fire. Okay, geil, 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 sehr geil. Dann machen wir das. Let's go. So, at this point dann haben wir es, glaube ich, aufgegeben. Einfach ein bisschen da hängen und etwas essen. Wir können eigentlich schon irgendwo angehen, Bro, aber es fängt an regnen und irgendwann habe ich langsam keine Lust mehr, Alter. Noch grossartig irgendwo in einem Busch kriechen. Ich höre sie, Bro. Ich höre sie literally gerade gehört. Oh, da sind wir wieder. Wir haben ein bisschen vergessen aufzunehmen. Es hat mittlerweile angefangen zu regnen. Kein Regenschutz. Wir sind raw da. Raw Dog, ja. Wir sind am ETH Hönggerberg. Jetzt geht es nur noch darum, die anderen zu finden und so einen scheiß Cube Curse zu machen. Ja, machen wir den gerade, Machen oder? wir noch um. Okay. Oh, er kommt, er kommt, er kommt. Fünfi! Ja, let's go! Let's go! Das ist so gottlos. So gottlos, Alter. Die Bank, die Wichser. Die hat es einfach geschafft. So, ich musste mein Mic vorholen, weil es ist sonst schon ein bisschen gottlos, wenn man nichts hört, weil ich so leise rede. Aber ja, wir sind ein bisschen am Hängen, oder? Abonniere by the way noch meinen OnlyFans, Bro. Ich mache den mit dem Matteo zusammen. Ja. Ah, und schaut jetzt, by the way, noch das erste Jetlag-Video. Das ist auf dem Kanal, für den Fall, dass ihr das noch nicht gesehen habt und überhaupt nicht rauskommt mit der Regel. Hätte ich eigentlich von Anfang an sollen sagen. Sie haben nach einem Bild gefragt von einem Baum. Ich hoffe, das verraten nicht zu viel. Hey, also ich habe jetzt rausgekommen aktiv. Sie haben uns einen Baum geschickt. Aber ich sehe den Baum wie nicht, wo sie uns geschickt haben. Er hat so recht eine dünne Spitze. Imagine, wir reissen das jetzt noch. Imagine, wir holen 3 Stunden raus, weil wir einfach das aus den Chips futtern. Wir sind 60 Meter weg von der Station, die sind literally schon hinter uns gewesen. Wir haben wirklich das Gefühl, die sind einfach nicht um die Ecke gegangen. Oh, schau mal. Yeah, Mann. Ey, aber wir haben jetzt schon noch ein bisschen lang gebraucht, Bro. Bro, ETH, Mann, riesiges Ding. Das ist eine sehr unlucky Location, Bro. Ich bin da oft am Beach, Beachvolleyball spielen. Oh, Weißt du, mit beide so. Und ich hab gedacht, Ding das Gebäude kommt mir arschbekannt vor. Nein. Sieht nach Schule vielleicht ETH aus. ETH ist ein bisschen unlucky Location. Ja, wollten wir sonst so lange gehen? Also, Ja, das weißt, ist eine gute Frage. ihr habt halt huere den Vorteil. Wir haben gedacht, wir gehen auf Wollishofen. Haben wir auch zuerst gemeint. Richtig, dann haben wir Norden, Süden Und gefragt. da sagst du Norden, wir so, what the fuck? Ja, sind wir verdammt Nein. Hey, ich gratuliere euch auf jeden Fall. Ja. Danke, Bro. Dankeschön. Eine starke Leistung. Wir haben uns das Beste daraus gemacht. He. Ja, dann bedanke ich mich fürs Zuschauen. He. Ich lade jetzt erstmal mein Handy auf und es gibt einen schönen Heimweg. Ja. Also, macht's gut. Ciao, ciao.